Ja, hallo Freunde und herzlich willkommen zu Teil 5 der Swiss Advance Produktvorstellungen. Hier in dem schönen Picknicker-Täschchen. Wir haben uns ja schon angeschaut, dieses coole, kleine, nur 38 Gramm leichte Spezial-Fächer-Taschenmesser mit unglaublich viel Funktion für so ein winzig kleines Ding, ne? Lassen wir mal schön aufgefächert, ne? Dann sieht man alles. Das war ja schön Artikel Nummer 1. Dann haben wir ja weitergemacht mit, was war das zweite? Genau, Messer und Gabel. Natürlich auch eine coole Sache. Alles natürlich super leicht und kompakt. Ressourcenschonend hergestellt, produziert, vertrieben, verpackt. Dann hatten wir genau eine gewisse Würze im Leben mit dem coolen Salz- und Pfefferstreuer, den wir irgendwann noch tunen und aufbohren auf Chili-Flocken. Dann noch der super alte, ne, hier, wann war der, 47, 46, uralt bestehende Schäler. Der wird, wie gesagt, noch bei mir oder bei meinem Schwager seine Leistung erst noch unter Beweis stellen dürfen. Das war Teil 4 und abschließen wollen wir die ganze Geschichte noch mit einem Grillaccessoire, nämlich dieser Lagerfeuerzange. Auch wieder was Lustiges, wobei diese Ideen, sowas gibt es und gab es ja schon immer wieder mal, auch andere Hersteller. Und das ist jetzt immer hier die Interpretation von Swiss Advance mit dem Lagerfeuer-Grillwerkzeug. Ne? Hier Stöckchen schnitzen findet man ja überall. Einmal hier durch und hier vorne, ne, da kannst du ein ganzes Schnitzel hier einmal durchfädeln und sogar noch schön hier drauflegen oder die fette Bockwurst, die Grillwurst rein. Hier sind schöne Bildchen mit dabei. Können wir uns auch gerade mal anschauen hier. Das Ganze natürlich auch wieder gewichtsoptimiert. Die schreiben hier 21 Gramm. Da wird meine Waage wahrscheinlich 20 Gramm anzeigen. Die zeigt in letzter Zeit oftmals ein Gramm weniger an. Swiss Rezepte. Cool, kleines Rezeptheftchen dabei. Hier ne, eine ganze Tomate aufspießen. Mit was? Zwiebel rein und Knoblauch oder ein bisschen Käse. Vielleicht steht das auf der Rückseite. Ja, einfach mal lesen, oder? Ah, nee. Ah doch, genau hier. Gegrillte Tomate mit Parmesan, Frühlingszwiebel, Rosmarin und schwarzer Pfeffer. Ne, den Pfeffer hat man dann schon vorbei. Gefüllte Pilze kann man schön aufpieksen. Oder die Grillzucchini, die kann man natürlich dann gleich schälen mit dem Schäler. Oder man lässt natürlich auch ein ganzes Steak auf dem Teil hängen. Ne? Stock dran, Fleisch drauf und ab auf den Grill. Naja, haben wir noch ein paar Bilder in Action. Genau, hier sieht man mal die Tomate in Action. Die Champignons noch mit Speck umwickelt und eingepackt. Oder hier, was ist denn hier drin? Könnte eine, warum sollte man eine Wurst haben? Sie ist vielleicht eher eine überbackene Banane, ne? Oder die Zucchini dann doch da rein. Ach genau, Zucchini mit Olivenöl leicht gesalzen, eingewickelt in Alufolie. Ja, natürlich ist ja die Zucchini, nicht Banane, ich Kopf. Ey. Oh, ihr merkt schon, ich krieg schon Hunger. An das Teil, ne? Feuer kein Problem. Schauen wir gleich mal aus, was für ein Material das gemacht ist. Also für Leute, die gern am Lagerfeuer grillen, ist das Lagerfeuer-Grillwerkzeug von Swiss Advance vielleicht eine feine Sache. Schauen wir doch mal. Die Grillgabel wird einfach auf einen durch die Spannkraft, also ne, hier drüben geht es weiter. Die Grillgabel wird einfach auf einen Stock geschoben und durch die Spannkraft arretiert. Fleisch, Gemüse oder Brot lässt sich aufspießen oder einklemmen. Das Edelstahltool ist rotationssymmetrisch. Beim Drehen gibt es keine plötzlichen Umwuchtungen. Interessant, geeignet für Fleischwaren, Fisch, Gemüse. Maße 116 x 61 mm und 1 mm stark. 21 Gramm aus 14310er Blech, 1 kalt verfestigter Federstahl in Edelstahlqualität, rostfrei. Materialstärke 1 mm, Herkunft, Fabrikation Schweiz. Web Swiss Advance, Vertrieb in Deutschland, Kanadien.
Also Edelstahl, nichts mit Alu oder irgend sowas. Schauen wir mal, was das Gewicht sagt. Da werde ich mir mal beim nächsten Lagerfeuer genüsslich einer meiner vegetarischen, sogar veganen Tofu oder auf Weizenbasis, ja, was habe ich gesagt, 20 Gramm, kommt aber hin, werde ich mir mal schön eine vegane Wurst aufspießen. Oder wunderbar für die Kinder, ne, wenn die ihre kleinen Thüringer dabei haben oder ihre kleinen Schnitzelchen. Ne. Feine Geschichte. Wenn man so sogar schon alleine unterwegs ist, spart man sich den Grillrost, das Teil mit rein, ne, und die Würstchen und der Feuerstahl hat man eh dabei. Der Rest sucht man sich auf dem Grillplatz an Holz zusammen und macht hier schön improvisiert. Natürlich könnte man auch noch einfach aufs Stock aufspießen, aber wie ich oft gemerkt habe, sind die Stöcke, damit sie nicht gleich abbrennen, wie auch immer, dass sie was aushalten, muss ich ein bisschen dick machen. Oft platzen die Würste auf und ich habe schon Dutzende von Würste im Grillfeuer verschwinden sehen, weil die da vom Stock runterfallen. Wie auch immer, auf jeden Fall eine interessante Alternative beim Grillen mal ein neues Spielzeug mitzunehmen. Und wir sind wieder beim Thema hier unsere Ultra Low Hiker und Zahnbürstenabsäger. 20 Gramm, den Rest besorgst du im Wald und dein Grillgut musst du halt mitnehmen. Ne? Also Leute, wie gesagt, diese beiden Dinger werden wir noch ausprobieren oder hier vielleicht mein Schwager, mal schauen, vielleicht nimmt der das ja mal mit in seine Profiküche und schaut mal, wie sich das Ding so macht für die Salatzubereitung. Also Leute, das war mal unsere 5-teilige Serie von Swiss Advance, die wirklich ein paar nette, coole, kleine Sachen im Programm haben. Schaut da mal rein, Links hängen ja genug drunter. Google gibt es ja auch noch. Bleibt gesund, lasst euch das Essen schmecken. Ne? Hier, man sieht schon, die Schweizer, ne? Geht alles so ein bisschen ums Essen. Ne? Also Leute, das war hier das Grillwerkzeug. Dann das Grillwerkzeug. Dann hatten wir den Rex. Wir hatten die Reisebesteckgabel. Das Reisebesteckmesser. Das wird in mein EDC kommen. Das coole Multifunktionsmesser mit nur 38 Gramm, also wirklich super mini. Das wird, ach komm, habe ich halt doppelt und dreifach irgendwelche Sachen drin, aber bei dem Platz und Gewicht, das geht noch mit. Der Reisegewürzstreuer werde ich wahrscheinlich nicht ins EDC packen aufgrund der wirklich Größe, aber ich denke, wenn ich so mit dem Rucksack unterwegs bin und Grillplatz und solche Geschichten, ist das hier mit Sicherheit mit von der Partie auf dem Grillplatz, und das hier kann ich mir wirklich gut im EDC vorstellen, weil das geht ja wirklich nicht ins Gewicht. Ne? Also Leute, vielen Dank fürs Reinschauen, fürs Kommentieren, fürs E-Mail, fürs PN, für Daumen hoch, Daumen runter. Einen herzlichen Dank hier nochmal schön an den Chef von Swiss Advance. Wirklich netter Kontakt gehabt und tolle Produkte im Sortiment. Ne? Das hier gefällt mir wirklich gut. Ne? Das ist ja so ein bisschen beim Auf- und Zumachen ein bisschen friemelig, ne? Weil das halt so stabil gemacht ist, aber darf natürlich auch nicht hin und her wackeln, weil hier ist nicht einfach nur normales Werkzeug, sondern hier ist so eine Klinge mit dabei. Ne? Da muss es ja schon ein bisschen fest und stabil sein. Nicht, dass man sich hier mal schneidet, und darum ist es ein bisschen, ja, alles ein bisschen fest, ne? Aber lieber so wie zu locker, ne? Und diese Arretierung ist ja auch wirklich cool, ne? Immer schön im Uhrzeigersinn drehen, bis man das Werkzeug draußen hat, was man braucht. Der Rest wieder zusammenklappen und schon aufpassen, das Ding ist scharf. Und schon hat man hier ein kleines Messerchen, ne? Klappen wir wieder ein, keine offenen Klingen rumliegen lassen. Also Leute, jetzt aber Feierabend und Schluss für heute. Macht's gut. Wir sehen uns hier wieder auf dem Kanal beim Hillbilly, wenn es wieder was Neues gibt. Und bis dahin, Fertig.